Du hast ein Auto, ich hab keins Jo, meine schönste Geschichte, Erinnerung an Frau Mansmann Ja, wie fing das alles an? Es war 2009, SO36 und Banks hat sein Auto demoliert So habe ich ihn kennengelernt Danach habe ich dann in der Pizzeria ihm gegenüber gesessen und ihn bewundert Weil er so betrunken war, trotzdem noch Pferdefleischpizza essen konnte Und habe Atzi kennengelernt, der auch sehr betrunken war Ich glaube, er hat keine Pferdefleischpizza gegessen Es war ein unvergesslicher Abend Die schönste Erinnerung an Frau Mansmann, die ich hatte, war vielleicht das Konzert mit Lulu Weil Banks da so schön aussah Ich finde Frau Mansmann voll geil Die allerschönste Erinnerung, die ich an Frau Mansmann habe, ist die Wie ich im Dodo Beach gespielt habe und dort eine Vinylplatte gefunden habe Auf der ich singe Nämlich das großartige Frau Mansmann Album Bio-Bananen sind von glücklichen Affen Frau Mansmann Geile Band Doch in einem Punkt, da machst du keinen Stich Unter den Tisch, trinkst du mich nicht Wenn ja einer saufen kann, ja dann ich Unter den Tisch, trinkst du mich nicht Unter den Tisch, trinkst du mich nicht Unter den Tisch, trinkst du mich nicht